Bei mir öffnet OneNote, wenn ich es lokal öffnen will, immer die falsche App. Ich bin hier bei Office 365, gehe zu OneNote, gehe zu meinem Notizbuch, Digital Advanced Vorstand und natürlich, das ist jetzt online bei Office 365, ich gehe zu Bearbeiten, Desktop-App öffnen, ja, das will ich tatsächlich. Aber jetzt habe ich gar keine Auswahl, denn ich will nicht OneNote für Windows 10, sondern einfach OneNote App lokal. Wie kann ich das ändern? Ich gehe zur Systemsteuerung, also Einstellungen, hier zu Apps. Bei Apps gehe ich zu Apps and Feature. Hier suche ich OneNote. Und finde hier OneNote für Windows 10. Ich gehe auf die drei Punkte. Erweiterte Option. Okay, ich könnte das jetzt auch deinstallieren, aber ich gehe zu erweiterte Optionen. Scrolle nach unten und ich lege hier bei Standardwerte die Standard-App fest. Also Standard-App festlegen. Und jetzt muss ich nochmals das OneNote suchen. Und habe nun hier die Auswahl zwischen OneNote lokal oder OneNote für Windows 10 lokal und ich klicke hier auf den Pfeil. Und hier kann ich nun wählen, immer wenn ich eine One-Datei, also eine OneNote-Datei öffnen will, dann will ich nicht Windows 10. Ich klicke hier mal drauf und kann nun die Standard-App wechseln. Also ich wechsle hier zu OneNote. Okay, das sind Backup-Dateien oder Kopien von OneNote, das ist alles okay soweit. Also das wird nun alles richtig geöffnet, fertig. Ich gehe wieder zurück zu meinem Online OneNote und versuche das nochmals. Also hier bearbeiten, in Desktop-App öffnen. Und schon wieder kommt das hier. Was mache ich falsch? Ich musste nochmals zurückgehen zu den Standard-Apps. Ich hatte vorhin nur One geändert und hier unten OneNote Desktop, das stand noch auf Windows 10, das habe ich nun auch noch geändert auf OneNote und jetzt funktioniert es. Wenn ich jetzt auf Bearbeiten gehe, in Desktop App öffnen, dann steht hier nur noch OneNote und nicht etwa OneNote Windows 10, öffnen und jetzt öffnet sich jenes OneNote, das ich eben gerne habe. Ich habe hier mehr Möglichkeiten als bei OneNote Windows 10. Das war's.